That you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. I get my best flows to test on my next shows while my whiteboard is marked up with expos. Planning out all of my next moves to expose the most unlikely artist to make it out of the West Coast. Teenager with the mind of a vet though, but soon somebody will sign him a check. So if you did something that you highly regret, I recommend it. It's about time that you let go. 'Cause at first they were trying to diss me, now I'm coming up, so they ask for favors. And when you get noticed, the story flips. See, now they talking to me on their best behavior. People I barely know telling me they love me. Two-faced friends only in it for the money. Who can you trust when he trying to be the greatest? But now I'm waving bye to you haters until I'm number. One is the loneliest number that you'll ever do. Yeah, but the number one is what I'm going for. I used to want it all, and now I want it more until I'm number. One is the loneliest number that you'll ever do. And you could tell that I mean it if you look into my eyes. It shouldn't be a surprise when I finally arrive at the top, number one. What am I really trying to prove? Did I just put myself into a situation where I gotta choose between music and money, fans and friends? I hope that all the above is on the Scantron then. Life is a test, then I study for the class. If you wanna understand, then you better do the math. Procrastinated rappers thinking they go past, gonna find out real soon just how long they gonna last. Can't afford to keep it 100 nowadays, 'cause if you want the money and need the record plays, you'll turn into a Lady Gaga monster for the fame. That's why all of a sudden all your music sounds the same. But me, I keep it me, have nobody else to blame. 'Cause even if I never ever make it in the game, I'll know I kept it true when I gave my all to you. But nah, fuck it, I ain't in it to lose. I wanna be number. One is the loneliest number that you'll ever do. Yeah, but the number one is what I'm going for. I used to want it all, and now I want it more until I'm number. One is the loneliest number that you'll ever do. And you could tell that I mean it if you look into my eyes. It shouldn't be a surprise when I finally arrive Zusammen. At the top, number one. I spent my last two summers surrounded. Sali zusammen, Sali, Sali, Sali. Ich grüße euch, alle, die am Start sind. Alexander Skyline, moin moin. Andreas Bota, Daphne BM, Josh, moin, V Lonely, Team Coela, oh, Ehrenmann. Sir Vlog natürlich am Start. Jo, bin super gespannt. Thomas Baumann, moin. Oh, steht ja gerade mein Stream zu da hier auf dem zweiten Bildschirm zum Kotzen. So, hören wir mir gut oder ist die Hintergrundmusik noch zu laut? Ich hoffe nicht. Aber, oh ja, moin, zeige ich hier die falschen Statistiken. So, also was man sollte eigentlich sehen, jetzt hier auf der Seite hier, ist der Chat, aber man sieht ihn natürlich nicht, weil das Scheißprogramm einfach nie funktioniert. Ich bin jetzt ein bisschen in der Mitte. Ja, alte 17 Leute. Ja, moin. Es sollte mehr die Glocke aktivieren bei meinem Kanal. Hure sehe ich noch. Ah! Hallo, Mark Galaxy. Kannst du mal auf meinen Kanal reagieren? Ja, ich kann gerne mal eine Reaktion auf deinen Kanal machen. Du musst einfach nur schreiben, welches Video, dann mache ich das gerne. So, moin Nicola Nando. Wie Lonely schreibt einfach ganz nett, wie er ist: "Marc, du bist fett." Moin. So, ja. Aber das ist natürlich nicht eine nette Aussage von ihm. So, was habe ich noch sagen? Also, ich bin heute auch mal live. Ich eigentlich gestern schon live gehen. Gestern ist absolut in die Hose gegangen. Nein, gestern ist nicht gegangen. Gestern habe ich nicht können. Nicht schlimm. Jetzt noch ein bisschen, oh ja moin, jetzt noch ein bisschen Hintergrundmusik natürlich. Ist das laut? Ich muss selber mal hören, weil hier, es gibt mir einfach niemand Feedback. Ist zum Kotzen, oder? Nein, Spaß. Aber ich höre schnell mal hier. Ja, es ist hure verzögert, ich sehe es nicht. So, scheiß drauf. Wir reagieren jetzt langsam mal auf Videos. Ey, das Lied, ich liebe es. Es ist hure alt, hure oldschool. Kennt ihr das Lied? Kennt irgendjemand das Lied? Now all of my next moves are expos, the most unlikely artist to make it out of the West Coast. Teenager with the mind of a vet though, but soon somebody will sign him a check. So if you did something that you highly regret, I recommend it. It's about time that you let go. 'Cause at first they were trying to Geiles Lied, geiler Song. P-Mac One. Wie Lonely, moin moin, Grüßli von Plafeyen. Grüßli zurück. Oh, Plafeyen ist meine Hood, Alter. Tipptopp so, Per oder dann nice. Hey, Gruß von den Dingen. Moin. Es ist ja nur Fribourg am Start, was ist da los? Ja, so. Das erste Video, wo wir uns einziehen, ja, jetzt dürfen wir noch das falsche Programm. Ich könnte kotzen, ich habe es einfach überhaupt nicht mehr. Ich streame 2 fucking Monate nicht mehr. Ich habe es gesehen, ich habe 2 Monate nicht mehr gestreamt. Das ist grusig schlimm. So, also was jetzt habe ich mir einziehen, ist hier Mark Galaxy. Der Mark Galaxy, der Ehrenbruder, der hat einen Song gemacht. Natürlich in der Schweiz, das darf man nicht vergessen, weil alle Schweizer YouTuber müssen doch mal achten, alle Schweizer YouTuber, also alle, einfach so, der Mark Galaxy, der Adi, der Can, der Ask Switzerland, glaube ich, ja, alle hier unten ging Schweiz. Das sieht da bei den anderen YouTubern nicht, dass sie dort schreiben, irgendetwas so. Ah, Fabian Rütsche, Zürich, Alter, ja, moin. Nein, Gruß, gehe ich zurück auf Zürich. Gibt es irgendjemanden, wo, Neo Berner, ja, Bern, Ehrenmann, Gruß von einer Seisler im Aargau. Wieso bist du im Aargau in dem Drecks... Spaß. 26 Leute im Stream. Andreas Porter, danke, dass du mir ging siehst, wie viele Leute im Stream sind. Ehrenmann. So, aber jetzt, ja, er hat einen Kommentarsong gemacht und ich weiß nicht, ob ihr den gesehen habt. Ja, moin, noch gar kein Like gegeben. Ja, komplett, ich weiß nicht, was ich so sagen. Nein, alle machen das, seit X machen, hahaha. Alle machen das, seit X machen. Ah, Schweiz! Ja, das kann sein, weil irgendwie ist das jetzt hier drin. Und ich habe es nicht Ort, ja natürlich, oh, komm, scheiß auf, unsere Schweizer, machen nicht so. Ja, moin. So, also, alle Schweizer YouTuber machen hier Schweiz. So, also let's go. Der Marc mit seinem Song, Kommentarsong. Mit seinem Song, Kommentarsong, moin. No joke, von mir hat das keiner gemacht mit Schweiz. Schon! Also das habe ich gar nicht so im Kopf gehabt, aber es kann sein, dass das niemand gemacht hat von dir. Ja, klar kannst du das easy einstellen, dass dort in der Schweiz steht, das ist kein Problem. Ich hasse es zügelt wegen dem Job vom Vater. Ah, schade, aber ja, ist ja nicht so schlimm. Streamlabs auf Ehrenmann. Mein Instagram ist übrigens Milo Romani. Nein, was ich noch wollte sagen, ist, dass ich auch mal wöchentlich Videos mache. Aargau fressen Brotwurst mit Senf und sind stolz drauf. Ja, ist ja gut, oder? Nein, jetzt gönnen wir uns mal den Song. Ich habe ihn schon gesehen und ich finde ihn geil. Betrinkst dich mit Energy, Vollpreis Garantie. Etwas, was mich aber triggert hat, sind gewisse Kommentare mit gewissen Schreibfehlern. Ich weiß nicht, wieso mich das triggert hat, aber es ist einfach. Keine Ahnung. Aber jetzt hier wahrscheinlich geschrieben, Prix Garantie, also mit Y. Das triggert mich ein bisschen, weil es so geschrieben ist. Ja, keine Ahnung, wieso. Triggert dich das so? Kannst du vielleicht denken. Ja, genau. Martin Bobli, kannst du denken, ja. Gerade Abo da gelassen bei euch beiden. Ah, nice. Pumpkin. So, Dominierst YouTube Schweiz wie die Sonne, unsere Galaxie. Alkohol macht fett, Rauchen macht dich krank. Ich bin nur ein Kiffer, Gott sei fucking Dank. Düt, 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 hören nur 0799. Was reimt sich auf 5, 5, 9? Fick dich ins Knie. Ey, Marc, da du schon gerade im Chat inne bist, also da du gerade dabei bist, hast du schon das Video alles selber geschnitten? 24/7 am Worken, ich bin der Baba im Flirten. Nati im Lift nur am Twerken, Mag nebendran am Squirten. Adi ist nicht echt, er ist ein kleiner Knecht. Steht nur auf dem Schlauch wie ein Feuerwehrmann in Schlecht. Ey, Rigel, Ragel, Ruggel, der Mark ist so ein Double. Mark, jetzt mal im Ernst, heb doch deine Schnurre. Ist das alles real oder alles nur Fantasy? Ja, ich bin der Mark und ich chill in der Galaxy. Galaxy, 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 wir sind eine riesige Family. Galaxy, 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 und wenn sie nicht gestorben sind, leben sie. Ist das alles Der Ding, hier ein Hook oder der Refrain finde ich in dem Song, also sie haben beide einen Song gemacht, der Can Maria Finger und der Mark Galaxy. Ich habe es bei beiden sehr geil gefunden, also beide natürlich sehr geil produziert, sehr geil gemacht irgendwie, finde ich hure geil, dass die Schweizer YouTube, ja moin, ich kann nicht reden, dass die Schweizer YouTube-Szene so ein hohes Niveau hat, von der Qualität und vom Content. Finde ich hure geil. Also Ehrenmänner, Can und Marc, dass einfach Qualität so hoch gesetzt kommt und das regt nur alle an, einfach auch besser zu sein und bessere Sachen zu machen. Das finde ich hure geil. Yes, alles selber geschnitten. Holy shit, ja, Marc, also ich finde, der Song oder der Track hast du hure geil geschnitten. Ich weiß, dass du gut kannst schneiden, aber der ist irgendwie speziell geil geschnitten. Keine Ahnung, wieso. Real oder alles nur Fantasy? Ja, ich bin der Mark und ich chille in der Galaxy. Galaxy, Galaxy, Galaxy. Wir sind eine riesige Family. Komplett verschissen gerade. Galaxy, Galaxy, Galaxy. Und wenn sie nicht gestorben sind, leben sie. Shit. Ja. Alle. Hä? Crazy shit. Ja, wir sind schon richtig krass, oder? Richtig Wir krass. schon ein bisschen abgehoben. Aber jetzt müssen wir schon noch mal zeigen, was wir können. Gehen wir nochmal all in. All in. Okay. Yes. Biggest Talents, low-key, unsere Kleider aus dem Brocki. Auf dem Balkon aussen hocki und ich dampfe wie ne Loki. Ey, deine Mutter, kleine Ho, viel zu billig, lol. Bier ist super, Bier ist toll, am liebsten bin ich voll. Wir sind Liter en Flamme, als fucking Notre Dame. Ich bin nicht in Paris und auch nicht in Amsterdam. Jemand hat geschrieben, ob es Tracks von Mark Galaxy auf Dings gibt, auf Spotify. Ich glaube noch nicht, aber er schreibt sicher jetzt gerade im Chat noch. Lutsch jetzt meine Banane, verbrennen noch ein Gramm. Hey Digga, kann das sein? Dein Name ist Anagramm. Ist das alles real oder alles nur Fantasy? Ja, ich bin der Mark und ich chill in der Galaxy. Galaxy, Galaxy, Galaxy. Wir sind eine riesige Family. Galaxy, Galaxy, Galaxy. Und wenn sie nicht gestorben sind, leben sie. Ist das alles real oder alles Nur Fantasy. Ja, ich bin der Mark Und ich chille in der Galaxy. Ich könnte ja singen, oder? Galaxy, Galaxy, Galaxy. Wir sind eine riesige Family. Galaxy, Galaxy, Galaxy. Und wenn sie nicht gestorben sind, leben sie. Ich hätte gedacht, Bruder, muss los. Hier wird gesagt, Bruder, muss los. Wir haben jetzt 10 Tage lang, wir haben jetzt 3 Tage lang einen Song produziert. Ich bin raus, Jungs. Ich bin am Arsch. Genauso das hat er hier gedacht. Ja, moin. Ja. So. Ist sonst noch etwas in der Schweizer Szene online gekommen? Hm. Etwas habe ich hier gerade gesehen. Was? Von Bachelorette oder Bachelor. Oh ja, moin, ich weiß nicht mehr. Bachelorette. Ich habe es eigentlich nicht vor, auf Spotify zu tun. Aber da die Nachfrage so hoch ist, mache ich es vielleicht gleich. Ah, okay, ja. Momentan hast du in dem Fall gar nicht so. Also ich würde es machen, es schadet ja nicht, es auf Spotify zu holen. Fabian Brandt. Moin. Save Spotify. Ranger Hut muss. Ranger Hut muss sein, ja, der muss sein. Ja. Was trägt Ihr Partner im Bett, Herr Lehmann? Gar nicht. Gar nicht. Nein. Das ist falsch, das stimmt gar nicht. Wie wir Freunde vom Bildungsfernsehen wissen, fängt mit jedem Ende von einer Bachelorette-Staffel das grosse Werweisen an. Sind die jetzt wirklich zusammen oder ist das alles nur ein Fake? Dabei gibt es eine ganz einfache Möglichkeit, um die Echtheit von einer Beziehung zu feststellen. Zum Beispiel mit so einem Fragebogen. Mit so einem Fragebogen vom Migrationsamt wird nämlich getestet, ob das Pärchen eine Scheinehe führt oder nicht. Ja, easy. Hat auch mir die kreativste Idee. Nein, aber ist eine geile Idee. Ist eine geile Idee, ich bin jetzt gespannt. Sie sind wirklich zusammen, die zwei Bachelorette. Die zwei Bachelorette-Kandidaten. Die Bachelorette und der Typ da, ich weiß noch nicht, wie der heißt, der Homie. Jetzt machen wir doch das wie Profis. Ah, shit, das kostet auf Spotify zu tun. Ja, moin, das habe ich. Stimmt, ja, das habe ich gar nicht gewusst. Danke, Fuck. dass Sie gekommen sind. Jetzt bin ich gespannt. Sind sie wirklich zusammen? Sagen dir mal schnell die in den Kommentaren oder im Chat, sind die zusammen oder sind sie nicht zusammen? Könnte ich als erstes einen kompletten Namen haben von Ihnen beiden? Kenan Lehmann. Lehmann oder Lehmann? Lehmann. Andrina Santoro. Haben Sie noch Zwischennamen? Kannst du mich schon duzen? Ich habe alle Fragen auf Sie geschrieben. Sie bestätigen beide, dass Sie ein Pärchen sind. Ja. Wer von Ihnen hat den ersten Schritt gemacht? Das war, Glaube, schon eher sie gewesen. Also sie bestätigen das, dass sie den ersten Schritt gemacht haben. Also Du. Indirekt. Gut, haben wir einen Konsens. Gleichzeitig einen Step gemacht. Welche Farbe hat die Zahnbürste für einen Partner? Grün-weiß. Sie bestätigen das? Ja. Okay. Wie sieht die Wohnung aus? Also man kommt rein, dann ist links das WC, das Gäste-WC. Dann geht Muss ich nicht so ins Detail gehen. Hat es noch eine Treppe, nehme ich an, wenn Sie Treppe, sagen. Ja. Wie sieht die aus? Die ist eine Wendeltreppe, so ein bisschen. Okay. Hat Ihr Partner irgendwelche besonderen Merkmale? Er heißt Kenny, Kenny, nö, nein, safe nicht, 100% ja. Oh, nein. Bis jetzt machen sie es ja nicht schlecht, oder? Bis jetzt sind sie ja zusammen. Also angeblich. Also ich habe das Gefühl, bis jetzt sind sie zusammen, aber ja. Mal, Herr Lehmann. Sie hat gewisse Ticks. Sieht amigs dann lustig aus. Das können auch andere bestätigen. Ja. Ich nehme an, Sie können schreiben. Schreiben geht noch. Gern einfach Eltern, Grosseltern, Geschwister, falls vorhanden. Großmutter bin ich auch schon gewesen. Monika. Sonst, wenn Sie es nicht wissen, schreiben Sie einfach nicht hin. Ja, vielleicht besser. Auf welcher Bettseite schlafen? Großmutter wissen nicht. Ja, moin, noch nie gesehen. Nein, aber wahrscheinlich sind sie noch nicht so lange zusammen und sie wohnen in Zürich, Großeltern irgendwo im Bernbiet. Keine Ahnung. Nein, völlig lost. Das haben wir schon vorher müssen diskutieren. Dann hoffe ich, sind Sie jetzt vorbereitet. Ja. Ja, wir haben eben zwei verschiedene Betten bei mir und bei ihm. Und wir in beiden eben schlafen wir unterschiedlich. auf beiden Seiten. Wir haben da keine fixe Seite. Sie können das bestätigen. Ja. Herr Lehmann, haben Sie Ihrer Partnerin teure Geschenke gemacht? Ich habe dir mal Proteinglas geschenkt. Das ist selber Selber gemacht. Welchen Wert hat das etwa? Zutaten. 57. Ich würde Sie schnell bitten. Was hat er gemacht? Ein Proteinglasse? Ich hab's nicht gecheckt. Proteinglasse? Gibt's das? Proteinglasse geschenkt. Auf beiden Seiten. Wir haben da keine fixe Seite. Sie können das bestätigen. Ja. Herr Lehmann, haben Sie Ihrer Partnerin teure Geschenke gemacht? Ich habe dir mal Proteinglasse geschenkt. Proteinglasse? Jo. Hä? Proteinglasse. Ja, moin. Das geht's ja. Das habe ich nicht gewusst. Das habe ich wirklich nicht gewusst, dass es Proteinglasse gibt. Ja, das ist die ja. Die ist doch vom Coop oder von wo? Ist das vom Coop oder ist das einfach eine Marke? Hä? Ist das Chiefs? Ist das von der Coop? Ja, das ist vom Coop. Ja, genau. Ah, holy shit, das ist ein Tony eingekommen, oder wie? Ich sehe es nicht. Hallo? Hallo, hallo, hallo? Ah, KS Channel just subscribe. Danke, KS Channel. Moin. Kuss, Kuss, Kuss. Nice, merci vielmal. Proteinglas hat ihr gemacht. What? Das ist selber Selber gemacht. Welchen Wert hat das etwa? 57, Alter. Zutaten. 57. Ich würde Sie schnell bitten. Ey, Urgamer, wenn du so frech wirst mit, ist das ungeklickt? Oh. Liebe Fische, Was an der Stelle? an der Stelle. Komplett. Ja, hä? KS Channel hat abonniert, kommt erst jetzt hier auf dem Screen. Ich komme nicht raus bei meinem Stream-Setup. Es geht einfach nicht. Ist das ungeklickt für arme Menschen? Der Urgamer, ein frecher Siech, wie er ist, schreibt er mir einfach das. Aber ja, das ist Urgamer für arme Siechen und für Schweizer. Und für Leute, die gern sympathischer Peruaner beim Reagieren von Content sich einziehen. Und vielleicht in Zukunft, übrigens, das habe ich auch noch mal ansprechen, in Zukunft kommt dann vielleicht auch noch ein Gaming-Stream pro Woche. Eventuell. Nice. Die Namen aufschreiben auf den Ex-Partner. Keine Ahnung, wie die geheißen haben. Wir haben nie über das geredet. Für was ist das nicht relevant für eine Beziehung? Ja, dass man sich gegenseitig kennt. Also sie haben darüber geredet, aber ohne. Ja. Ja gut, nehme ich das zurück. Tut mir leid. Haben Sie Bemerkungen? Ja, was würde ich sagen? Auf einer Basis von 1 bis 10. Sind die zusammen oder sind sie nicht zusammen? Ich würde sagen, die sind nicht zusammen. Was machen eigentlich hier? Über was für einen Scheiß reden eigentlich hier? Sind die zusammen, sind sie nicht zusammen? Lul. Geht ihr jetzt im Ernst Aareböteln beim Podcast? Wahrscheinlich schon. Gestellte Fragen. Mal amüsant, in der Sie-Form ein Interview zu führen. Es ist War mal etwas Neues gewesen. Wir haben gedacht, wir machen das wie Profis. Profis vom Migrationsamt stellen genau die Fragen, um herauszufinden, ob es sich um eine Scheinehe handelt oder nicht. Aber danke vielmals. Ich weiß nicht. Ich kann nicht denken, wieso checkst es du nicht? So, was redet die? Ich hätte gedacht, bist du jetzt völlig naiv? Jetzt gehe ich allein. Ja moin, 5,6. Das ist zehnmal besser als der Typ, der sagt, dass Milch Gift ist. Kannst du mal peruanisch kochen? Ich koche peruanisch, aber wenn ich peruanisch würde kochen. Das Video übrigens, ja, kann man ein Like da lassen, muss man aber nicht. Kommentar gibt's keiner. Moin. Ne, peruanisch kochen, peruanisches Essen. Das Ding ist, dass man zu Peru Dings ist, wie heißt es? Peru, das Peru ist Meerschwein. Meerschweinchen. Peru. Da kann ich mal hier googlen. Zack. Ja, moin, ich finde nicht. Peru, so. So. Hier, Speisen in Peru. Man isst in Peru nämlich Meerschweinli. Und das, meine Damen und Herren, was an der Stelle komplett. Die Dinge hier, so Dinge, die da, die isst man einfach in Peru. Sag mal, Peruan, sind die eigentlich noch ganz bach oder wie? Nein, keine Ahnung, eigentlich macht es ja nichts. Also, würdet ihr, als ob wir hier Vegetarier am Start sind, würdet ihr, ich weiß, das ist komplett unfair, so ein Bild zu zeigen, würdet ihr so ein Ding essen? Ja moin. Ich habe es noch nie gegessen. Ich habe noch nie gegessen. Ich bin auch nicht so oft dort gewesen. Habe nicht so Bock gehabt, das Teil zu, also so ein Meerschweinchen zu essen. Also, sie sind auch so dort hergegangen, weißt du, sie sind so gewesen, in Peru so, ja, hallo, so, wunderbar, sind ihr von der Schweiz und so weiter und so fort. Und nein, what the fuck, haben sie gefragt, ja, wollt ihr vielleicht heute am Abend ein Meerschweinchen essen? Ich kann das auswählen. Bruder, muss los. Herr Chris, nein, Chris Meerschweinchen, bitte nicht. Ich weiß nicht, wieso, aber ich könnte wahrscheinlich auch nicht, wenn ich hergegangen und sehe, dass ich was für ein Kalb, das ich esse, das hätte ich wahrscheinlich auch nicht können, also hätte ich wahrscheinlich nicht können essen, wenn ich das Kalb davor sehe. Ja. Ja, fix. Lol, im Kanton Uri werden Katzenbaby gegessen. Ja, aber im Uri, dort ist alles möglich. Das ist so wie, dort gilt Anarchie, dort darf man machen, was man will im Kanton Uri. Lol, ist doch nichts dran an einem solchen Tierli. Ja, da ist wirklich nicht viel dran an so einem Tierli. Ich könnte es nicht essen. Nein, wirklich nicht. Isst du gern Pumpkin? Ja, ich esse gern Pumpkin. Also ja, so Suppe vielleicht. Suppe esse ich noch gern. Genau. So. Jetzt hat es überhaupt das Wochenende irgendein Video zum Beispiel noch vom Adi Totoro gegeben? Hat es ein Video gegeben von dem Cape? Ich weiß es nämlich gar nicht. Nein, es hat kein Video gegeben. Ah doch, nach jeder Frage ein Flip. Müssen wir uns nicht einziehen, ist komplett langweilig. Spaß. Nein, Spaß. Spaß beiseite natürlich, aber das habe ich schon gesehen und ziehe ich mir jetzt wahrscheinlich nicht nochmal ein. So, etwas, was ich noch wollte sagen, ist noch. Kennt ihr, meine Damen und Herren, hier der Homie da, der Büssi, der Stefan Büsser, der hat nämlich unter meinem löschen Video kommentiert, hat unseren Song, aber er hat seinen Zweck erfüllt. Der Zweck, also sein Song ist ja gewesen, Scheiß Regen. Und meine Damen und Herren, wer das nicht gesehen hat, der Song von der SVP-Song, der ist unglaublich schrecklich. Der ist wirklich schrecklich gewesen, der Song. Also 100.000 Klicks. 100.000 Klicks. Könnt ihr euch das vorstellen? Nein. Und wer ist auf die Idee gekommen? Wer ist eigentlich auf die Idee gekommen, da so leicht bekleidete Frauen aus Tänzerinnen noch zu haben? Was ist das? Was ist das? Kann mir jemand sagen, was ist das für ein Musikvideo? Also, es ist ja Partie in der Schweiz. Voice Crack. Es ist eine Partie in der Schweiz. Wie geht das? Wie? Ich komme nicht nach. Nidwalden. Nidwalden ist immer noch der beste Kanton. Hey, ich habe so viele Leute auch von Innerschweizer Kantonen, die hier am Start sind. Grüße gehen raus an euch. Aber schreibt doch mal in die Kommentare, von welchem Kanton kommt ihr? Interessiert mich. Und das Das sind die Schweizer auch top dabei, wenn man fragt, welcher Kanton. Ja. Jahrelang haben wir immer wieder gewarnt. Kommen, gehen, go wählen. Komm, wir schauen. Kommt, geht, go wählen. Wow! Also, das ist unglaublich. Wieder zusammen, zusammen auf unser Land. Wir haben's immer und immer wieder gesagt. Wow, kommen, gehen, go wählen. Komm, gehen, go wählen. Geben das Land nicht auf, unsere Unabhängigkeit. Ah ja, und übrigens habe ich gesehen, der eine hat mir auf Instagram geschrieben, ich weiß natürlich nicht, ob es komplett richtig ist, aber der eine hat mir auf Instagram geschrieben, dass hier, die Kostüme von der Sonne, also die Sonnenkostüme, die kommen nicht einmal aus der Schweiz, die sind von Deutschland importiert worden. Moin. SVP. Hey, das muss doch ein Schweizer Produkt sein, oder nicht? Ah, jetzt. Nidwalden, Luzern, Zürich, Aargau, Luzern, Aargau. Oha! Luzern, Zürich, was geht ab? Apropos SVP, was sagst du zu Naven Hofstetter? Naven? Oh, ich muss das nicht googeln, weiß gar nicht. Luzern, Luzern, Luzern. Moin. Hey, sind hure viele Luzerner. Grüße gehen raus in Luzern. Sehr geil. Seid ihr da am Start von Luzern? Aber welche Band denkt sich, ja, Werbung für die SVP? Fix bin ich dabei. Hey, keine Ahnung. Daniel Paris. Genau. Aber der Sänger singt schon leicht wie der Traufer. Ja, Traufer ist aber so eine Legende. Ei, ei, ei. Ja, aber Grüße gehen raus an die Luzerner und natürlich auch an alle anderen Kantone. Aber Naven Hofstettler. Ah, Johnson. Hallo Johnson. Dir muss ich gerade, zack, ich mache das jetzt schnell, Moderator hinzufügen. Zack. Gian Maria Finger ist jetzt Moderator, aber das Lied, der Song, der kann nix. Die Volkspartei ist für alle da. Freiheit, Heimat, zusammenstehen. Die SVP kämpft Tag für Tag. Und Sünneli geht jeden Morgen wieder auf. So ein Scheissdreck. Na, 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 hey. Na, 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 hey. Na, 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 na. Die Volkspartei ist für alle von uns da. Die Volkspartei ist für alle für uns da. Mann, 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 Mann. Frauenfeld. Ah ja, Frauenfelder, genau. More rich, niceness. Jetzt ist bei dir die Hölle los, wahrscheinlich in Frauenfeld. So viele Leute. Fribourg, moin. Fribourg, Ehrenmann, Ehren. Oder? Ehren. Ah ne, Ehrenfrau, sorry. Naven Hofstetter. Ah, shit. Hofstetter. Ah! Der! Bürgen wir. Ja, Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist dann eigentlich noch Schweizer im ganzen Land? Ja. Ah ja, genau, Can. Ich finde den Song auch besser. Ich finde den SVP-Song auch besser als der von dir und dem Marc. Ja, komplett kann ich so unterstützen, ja. Zwilling Honecker, moin. So, hier, übrigens, so ein Scheißdreck. Was ist das? Blick. Ja, also ganz ehrlich, was ist das? Wegen dem scheiß Bild hier oder wegen dem Scheiß bin ich wahrscheinlich jetzt nicht mehr werbefreundlich in dem Stream. Was ist das? Das sage ich so einfach gerade. Das da. So klappt's in 5 einfachen Schritten. Sag mal. Einfach bei Blick. Sag, ist das? Denn ist ernst? Ich meine, was. Oh, Mann, das ist eine Zeitung. Also der Zeitung sein. Ich weiß, der Blick, der ist ein Scheissblatt und ein Seich. Aber was ist das? Spiegeln, Spiegeln an der Wand. Wer ist noch Schweizer im ganzen Land? Oh Mann. Keine Lust auf Werbung? Nee. Kaufen Sie sich Keine Lust auf Werbung. Nee, da kann ich grad weg hier. Ja, heute bürgen wir ja schon sehr viele Menschen ein aus dem europäischen Kontinent, von denen man uns einst erzählt hat, sie würden alle wieder in ihre Herkunftsländer zurückziehen. Ja, Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist dann eigentlich noch Schweizer im ganzen Land? Ja, moin. In naher Zukunft. Wer ist denn eigentlich noch Schweizer? Ja, moin, ja, er ist... Auf dem Papier sicher Schweizer, aber sonst, moin. Ja, gau. 20 Minuten und fucking Blick, die so scheiß Werbung, also ohne Witz. Hier, ich meine, der SVP-Politiker kann nicht mehr gucken, nicht gar keinen Bock auf so eine rechte Kacke. Ja, moin. Schwarzer Rauch am Festival. So. So, finden wir hier auch nochmal so eine Kackwerbung. Finden wir hier auch nochmal so eine. Also suchen wir mal. Achtung, die beste. Ja, ne, das ist nicht. Ich tu mal hier suchen. Paid Post. Die Paid Post, das sind die. Guck hier. Hier, mehr. Hier. Weil professionelle Casual Dating Portale einfacher zu schnellem Sex führen als das Trüb. Was ist das? Das ist eine fucking Zeitung. Wo. Was ist in diesem Anspruch? Ist da irgendwo geschrieben, was sie wie machen mit ihnen Blatt oder so? Was ist ihnen Auftrag? Was will sie machen? Kann man nicht über uns oder so? Ist hier nie eine über uns Sektion? Impressum? Nee. Über uns. 20 Minuten. So. Impressum, ja gut. Nein, nicht Impressum. Mann, das ist eine scheisse Seite. Ja, scheiß drauf. Scheiß drauf, das ist scheiß auf 20 Minuten. Plötzlich steigt schwarzer Rauch auf. Ja, moin, Frauenfeld-Festival ist komplett am Abgehen. Seid ihr schon mal am Frauenfeld-Festival gewesen? Ist jemand vor am Frauenfeld-Festival? Will jemand ans Frauenfeld-Festival? Oder geht jemand vor? Oh ja, hier unbezahlte Werbung hier. Ist die Klasse gut? Weiss das jemand? Ist die Klasse gut? Sind die gut? Sind die noch geile Produkte? Ja, moin. Ich gönne mir einfach. Ich kaufe jetzt einfach Glasse. Nein, Spaß. Schon, kein Scheiß mehr. Kein Scheiß mehr. Ein bisschen Hintergrundmusik. Ja, die Klickrate auf diesen Paid Posts. Ja, sag nicht, hey. Sag nur, die müssen Geld haben. Ja, klar müssen sie Geld haben. Irgendwie müssen sie schon Geld haben. Doch nicht auf Kosten von den Hörern. So in dem Sinn. Das ist doch eine Dummheit. Ja, bin dort. Ja, Mauro, der Müller, du bist gerade dort jetzt. Du bist ohne Witz gerade dort. Ich wohne dort und ich verabscheue es komplett. Wieso? Ist denn ging die Hölle los, oder wie? Hey, meine Damen und Herren, danke sehr vielmals, seid ihr mit dem Stream dabei. Ich hätte dem Stream übrigens auch ein Like da lassen. Wäre sehr, sehr geil. Und etwas, was ihr machen könnt, ist hier bei meinem Kanal einfach die Glocke aktivieren. So, die hat einfach die Glocke aktivieren. Wäre sehr, sehr geil. Wäre wirklich geil. Dann bekommt ihr eine Benachrichtigung, wenn ich mein Video uploade. Wäre geil. Can? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß nicht. Can, ich weiß es auch nicht. Da muss ich zuerst mal etwas streichen. Ich weiß nicht wieso, wo wir noch nie ein Video zusammen gemacht haben. Das muss sich ändern. Dringend. Das muss sich dringend ändern. Hey Mann, ey. Hallo, was geht? Kann leider kein Schweizer Akzent. Moin. Das war mein Deutsch. So, gay, sagen wir mal MTB. Geht's eigentlich noch? So, ja, im Zug ist Horror. ETC-Besucher sind verhältnismäßig recht respektlos. Apropos respektlos an einem Hip-Hop-Festival, ich glaube, das ist normal. Nein, Spaß. Aber ich weiß nicht, die Leute an einem Hip-Hop-Festival haben das Gefühl, sie sind eher nicht so respektvoll. Ich kann mir da aber auch widersprechen, ich weiß es nicht genau. Aber ich habe das Gefühl, ja. Wieso geht aber jetzt mein fucking Chat nicht? Wieso funktioniert der scheiß Chat nicht? Das gibt's ja nicht. Eieiei. Funktioniert einfach nie, das ich. Es hat eigentlich nicht auf der Seite hier, der Chat zu sein, aber funktioniert natürlich nicht. Wie jedes Mal. Es funktioniert einfach nicht. Oh! Mauro de Müller, sorry. Der Maelo ist am Porno und darum ist er in dem Screen. Ja genau, das mache ich. So. Skip. Hey Mann, was ist jetzt da los? Also. Ich geht das nicht, oder wie? Das hure Streamen. Manchmal da komme ich einfach nicht raus, ey. Mann, Mann, Mann. Es ist einfach zum Mäusemelken. Nein, nein, nein. So. Ey Mauro, du hast mir genau nicht beantwortet, ob du von Ding, ob du jetzt gerade am Vorfeld-Festival bist, Alter. Ja, alles am Eskalieren. Ah, Mauro, zeig es mir jetzt. Also, ich habe ja vorhin da so ein Dings gelesen, so eine Headline, hier bei 20 Minuten, alles brennt oder so etwas. Hier. Wie gerade jetzt eine Person, die wirklich live dort mit am Start ist, hier, zack, zack, hier, das da hier. Was ist hier passiert? Was ist hier passiert? Für ordentlich Rauch hat es aber noch Platz. Wieso? Wieso hat's geraucht? Das hure Cashless, ich bin letztes Jahr da gewesen. Das hure Cashless hat mich aufgeregt. Mann, Mann, Mann. So, ja, aber Festivals, ich muss ehrlich gesagt sagen, es sind vielleicht wahrscheinlich noch viel jüngere Zuschauer und Zuschauerinnen hier am Start, aber ich muss sagen, Festivals und vor allem so in Zelt pennen ist nicht so mein Ding. Also irgendwie, ich bin nicht so hyped für in Zeltchen zu pennen. Habe ich nicht mitbekommen, ich war am Pennen gewesen. Mauro, du tust nicht pennen während dem Festival. Wer ist heute? Oh shit, sorry. Ich habe gerade euch komplett die Ohren penetriert. Frauenfeld Festival. So, ich weiß, dass der Stream absolut langweilig ist, aber scheiß drauf. So, also, ich muss noch schnell hier. Wer ist heute am Abend? Ey, wer ist heute am Abend? Thursday, Monet 192, kenne ich wirklich nicht. Oder kenne ich schon Cardi B, Stormzy, die zwei kenne ich, sind noch geil. Der Fero, gar keinen Bock auf die Deutschen. Davy, El Guni, ja aber... Ey, ohne Witz, das Jahr ist das Line-Up schon schwächer als letztes Jahr, ne? Oh! Nein, oder? Das ist doch nicht das komplette Ding. Programm hier. Thursday. Doch? Future Rage Raymond. Ah doch, sind doch noch ein paar geile Leute dabei. Auch Hotel machen für Swiss Tubies. Hä? Wie auch Hotel machen für Swiss Tubies? Vielleicht richtiger Zeitpunkt Autotune. Schau mal, ja, vielleicht der richtige Zeitpunkt zum Autotune mal rausziehen. Ha. Hm. Mauro, holy shit, Digga, du musst die Musik genießen am Festival, du musst die Musik genießen, oder? Musik genießen und nicht fucking say no to drugs, sage ich. Also wirklich. Ah, muss ich mal live gehen? Ich ziehe das, ja, okay. Aber ich mache ich nie. So, also. Ich muss auch mal ein bisschen einkommen in das ganze Streaming-Business, wisst ihr? Ich bin irgendwie hure nicht mehr drin im Stream und so. Und ich tue jetzt auch mal ein bisschen mehr streamen, einfach so vielleicht wöchentlich, vielleicht mehrmals in der Woche oder so. Vielleicht game ich tatsächlich auch mal hier ein Game oder so, Fortnite oder so, weil das Game ich selber privat auch manchmal ein bisschen so. Und ja, vielleicht mache ich das in der nächsten Zeit irgendwann noch einmal, das wäre sicher auch noch geil. Ja, das wäre sehr, sehr nice. Aber ich sage jetzt schon mal Kuss auf eure Nuss. Danke, seid ihr mit am Start gewesen. Es war ein kurz, knackiger Stream gewesen. Ja voll, bin ein Absturz gewesen. Bis jetzt. Digga, Mauro, mach nicht diesen. Wie alt bist du? Mauro, wie alt bist du? Komm, hau raus. Wenn du wo hast Tennisturnier? Tennisturnier, das habe ich diese Woche. Irgendwo im Kanton Freiburg. Ja. Grad einen Schock bekommen, als ich gesehen habe, dass du live bist. Ja, moin. Geil, da tue ich dir sozusagen zum Ausnüchtern bringen, oder wie? Geil. So. Aber scheiße, dass ich so den Blick hier an muss richten und nicht hier so in die Kamera rein kann schnurren. Das ist natürlich nicht so geil. Aber ich muss wirklich das Ganze noch ein bisschen anpassen und updaten, weil ich bin noch nicht ganz zufrieden, wie sie ist mit dem Stream, beziehungsweise was ich mache und so. Ah, 19, easy, ja. Wie ich das Ganze mache und so, ich bin noch nicht ganz zufrieden und noch nicht ganz happy. Aber ich würde jetzt auf jeden Fall mal sagen, danke, dass ihr mit am Start gewesen. Kuss auf eure Nuss. Kuss, Kuss, danke vielmals. Danke vielmals, dass ihr am Start gewesen. Es gibt mehr Streams in der Zukunft, das wird auch mehr hier auf YouTube passieren, auch bei mir auf dem Kanal. Ich muss auch immer ein bisschen mehr Zeugs machen, ein bisschen mehr Klicks absahnen. Spaß, ich mache eh nie so viele Klicks. Wäre aber sehr, sehr cool. Merci vielmals, Alexandra. Ich gebe mein Ganzes. Bestes Tote Büssi in der Lederjacke und der Salzgeberin Anzug. Hä? Check ich nicht. Ah, bestes Duo. Ah, okay. Reagier mal auf meinen Kanal. Das können wir das nächste Mal machen. Sorry, habe ich das jetzt nicht gemacht. Bye, schönen Tag noch. Peace, meine Damen und Herren. Habt noch einen schönen Tag. Genießt es. Gehe nicht spät liegen. Mauro. Mauro, gönn dir noch weiterhin Absturz. Pass auf dir auf. Jo. Moin. Peace out. Und ich tue jetzt noch hier das Lied zum Ausklingen. Das da hier ist nämlich geile Musik. Alle, die im Vorfeld jetzt sind, dass sie hier. Das ist geil. Ich find das einfach geil, ich weiß nicht wieso. Also, Peace. Schönen Abend zusammen. Gönnt euch den Song noch. Yeah. I get my best flows to test on my next shows while my whiteboard is marked up with expos. Planning out all of my next moves to expose the most unlikely artist to make it out of the West Coast. Teenager with the mind of a vet though, but soon somebody will sign him a check. So if you did something that you highly regret, I recommend it, it's about time that you let go. Cause at first they were trying to diss me, now I'm coming up so they ask for favors. And when you get noticed, the story flips, see, now they talking to me on their best behavior. People I barely know telling me they love me. Two-faced friends only in it for the money. Who can you trust when he trying to be the greatest? But now I'm waving bye to you haters until I'm number one is the loneliest number that you'll ever do. Yeah, but the number one is what I'm going for. I used to want it all, and now I want it more. Until I'm number one is the loneliest number that you'll ever do. And you could tell that I mean it if you look into my eyes. It shouldn't be a surprise when I finally arrive at the top. Number one. What am I really trying to prove? Did I just put myself into a situation where I gotta choose between music and money, fans and friends? I hope that all the